Erstes Kapitel: Warum Hella sich die Ohren zuhalten musste. Es war an einem schwülen Sommertage zur Mittagszeit. Da fuhr ein alter Fischer mit seiner 12-jährigen Tochter Hella über den See, der sich vor dem Fischerdorfe zwischen Wäldern und Buchten weit ins Land hineinzog. Das Mädchen ruderte und der Alte warf seine Netze aus. So weit wie heute war der Vater noch nie mit dem Kinde hinausgefahren. Die Sonne brannte glühend heiß, die Luft war still und der See spiegelglatt. Die Hitze und die schwere Arbeit ermüdeten den alten Mann. Allmählich fielen ihm die Augen zu. Sein Kopf nickte bald rechts, bald links auf den Schultern hin. Zuletzt lehnte er sich an den Bord des Kahnes und schlief sanft und ruhig ein. Hella wollte den Vater nicht stören. Sie zog daher die Ruder ein und ließ das Fahrzeug auf dem glatten Wasser vortreiben. Nach und nach wurde ihr die Gegend ringsherum immer fremdartiger. Und endlich erblickte sie zur Seite in einiger Entfernung eine kleine Insel, die war dicht mit Schilf und Rohr und hohen Blumen bewachsen. Aber das alles sah so wunderbar aus, wie es nie zuvor gesehen hatte. Fremde, schöne Vögel wiegten sich still auf den schlanken Halmen. Prächtige Schmetterlinge, blau, rot und goldig, flatterten um die Blüten herum. Ein leichter Wind wehte einen köstlichen Duft von all den selten gestalteten Pflanzen herüber. Jetzt hörte sie auch, wie aus dem Schilfe feine, leise Töne herüberschallten, als ob Kinder dort auf kleinen Rohrpfeifen bliesen. Das klang so lieblich in der stillen Luft. »Wie muss es da drinnen unter den kühlen Schatten herrlich sein?« dachte Hella. »Und wer mögen nur die Leute sein, die da auf den Pfeifen blasen? Vielleicht sind es Fischerkinder wie ich. Es wäre doch lustig, die kennenzulernen.« Gern wäre das Mädchen hingefahren, doch sie wagte es nicht, den Vater zu wecken, und ohne seinen Willen wollte sie es nicht tun. Aber die Töne wurden immer voller und lockender. Hella konnte sich nicht satt daran hören. Nur das Schnarchen des Vaters störte sie, freilich war es ein Zeichen, dass er fest schlief. Der Wunsch, nur noch etwas näher an die Insel heranzurudern, wurde immer mächtiger an dem Kinde. »Ich tu's«, sprach sie endlich für sich. »Der Vater schläft ja so fest, er wird ja nicht davon aufwachen.« So sacht wie möglich schob sie die Ruder wieder ins Wasser hinaus, um zur Insel hinzufahren. Aber ehe sie sich's versah, glitt ihr das eine Ruder aus der Hand und fiel mit Gepolter in den Kahn. Der Alte wachte auf. Verschlafen rieb er sich die Augen, dann sah er sich um und horchte. »Um Himmels Willen, da ist ja die böse Insel«, rief er plötzlich ganz bleich vor Schrecken. »Halt dir die Ohren zu, Hella, halt dir die Ohren zu, liebes Kind, ehe die Nixen ihre Lieder zu singen anfangen, sonst bist du verloren.« Dabei riss er ihr die Ruder aus der Hand. Das Mädchen erschrak. Sie wusste nicht, was des Vaters Worte bedeuteten, doch tat sie, wie ihr befohlen. Mit aller Kraft wendete der Fischer rasch den Kahn um und ruderte so kräftig, dass das leichte Fahrzeug wie ein Pfeil über das Wasser dahinschoss. Bald waren sie auch wieder weit von der Insel weg und die Töne verhallten in der Ferne. Erst als nichts mehr davon zu hören war, erlaubte der Fischer seiner Tochter, die Hände von den Ohren zu nehmen. »Was war denn das für ein prächtiger Blumengarten, den wir da eben gesehen haben, Vater? Und wer hat darin so herrlich geblasen?« fragte Hella. »Ach, wie klang das doch so schön, so wunderschön!« Der Alte hatte im Ruder nachgelassen, um sich von der schweren Anstrengung zu erholen. Nachdem er tief Atem geschöpft, sprach er: »Kind, Kind, denk nicht mehr an das, was du gesehen und gehört hast. Dank du Gott, dass wir der bösen Gefahr entkommen sind. Der Garten, den du geschaut hast, das war die böse Schilfinsel. Da sitzen am Tage die Nixenkinder darin und locken mit ihren Rohrflöten die Fischerkinder zu sich hin. Und dann singen sie ihnen nachher ihre Lieder vor. Und wenn die armen Menschenkinder die Lieder hören, wird ihnen schwer. Sie werden zu vergessen.« »Wenn die Lieder aber hübsch sind, Vater, was ist denn das Schlimmes dabei?« fragte Hella. »Wie dumm du nur wieder fragst«, sprach der Alte.
Sehr Schlimmes dabei, sehr Schlimmes. Wer die Nixon-Lieder nur einmal in seinem Leben gehört hat, der mag sie auch gerne singen. Und wer sie singt und ist dann gerade auf dem See, der muss ins Wasser hinunter, er mag wollen oder nicht. Hella wollte noch mehr darüber fragen, aber der Vater rief, denk nicht mehr dran, ich befehle es dir, denk nicht mehr dran. Und was ich dir ein für allemal sage, dass du dich nicht unterstehst, nach der Insel zu fahren. Wenn du es tust, so bist du verloren auf Lebenszeit. Und dass du auch keinem Menschen sagst, dass wir im Nixon-Revier gewesen sind und die Insel gesehen haben, das bringt uns bei den Leuten in böses Gerede. Und jetzt kein Wort mehr darüber. Hella schwieg. Sie kannte ihren Vater. Er war ein heftiger Mann und sprach nicht gern mehr, als notwendig wäre. Aber immer und immer wieder kamen ihr die bildhübschen Melodien in den Sinn, die sie noch eben gehört hatte. Unterdessen waren sie bei der Fischerhütte gelandet. Vater und Tochter stiegen ans Land, banden den Nachen an seinen Pfahl und trugen Fische, Netze und Ruder schweigend ins Haus. Zweites Kapitel: Hella bei den Nixon-Kindern. Kurze Zeit darauf starb der alte Fischer. Auf seinem Totenbette hat er Hella noch einmal vor der bösen Insel gewarnt und sie hatte ihm versprechen müssen, niemals dahin zu fahren. Das verwaiste Mädchen wurde nun von anderen Fischerleuten an Kindesstatt angenommen und hielt sich in deren Hause brav und fleißig, freundlich und gut wie früher, so dass alle Leute im Dorfe sie lieb hatten. Nur beim Fischen war sie nicht mehr so eifrig wie sonst, und das kam daher, weil die Neugierde, die verbotene Insel doch noch einmal zu sehen, ihr keine Ruhe ließ. Übrigens sprach sie mit niemandem darüber. Wohl ein Jahr war vergangen, da war Hella wieder einmal ganz allein zum Angeln hinausgefahren. Schon geraume Zeit war sie umhergerudert und hatte fast gar keine Fische gefangen. Als sie nun sofort während ins Wasser niedersah, bemerkte sie, wie neben dem Kahne einige schön duftende Blumen daherschwammen. Sie fischte davon heraus, was sich mit der Hand ergreifen ließ, und betrachtete die Blüten mit großem Wohlgefallen. »Die sind gewiss von der Schilfinsel«, sprach sie für sich. »Ja, wer dahin könnte! Aber ich darf ja nicht«, sagte sie nach einer Weile und sah traurig in die Ferne. Dann angelte sie wieder weiter fort, aber kein Fisch biss an. Dann kam ein großer Schmetterling durch die Luft geflogen, blau, rot und goldig. Der setzte sich auf die Blumen, die dem Kinde im Schoß lagen. »Der ist gewiss von der Schilfinsel«, sprach sie wieder. »Ich möchte doch für mein Leben gern einmal dahin fahren.« »Aber es geht ja doch nicht«, rief sie nach einer Weile, und die Tränen traten ihr in die Augen. Sie nahm die Schürze vors Gesicht und weinte still vor sich hin. So saß sie längere Zeit und sah und hörte nichts. Da rauschte plötzlich etwas über ihrem Kopfe, und als sie aufsah, hatte sich vorn auf die Spitze des Nachens ein prächtiger Vogel hingesetzt. Der sah sie mit klugen, blanken Augen an und zwitscherte dabei mit so feiner Stimme, als wollte er ihr allerlei Geheimnisse erzählen. »Du kommst von der Schilfinsel, das sehe ich dir an«, sprach Hella. »Du liebes Tier, ach, wie schön ist alles, was von daher kommt. Nur ein einziges Mal möchte ich die Nixon-Kinder sehen, von denen der Vater sagte, dass sie so böse wären. Ich kann es mir gar nicht denken. Wüsste ich nur den Weg dahin, aber ich könnte ihn allein nicht wiederfinden.« Da hob sich der prächtige Vogel mit seinen glänzenden Gefieder in die Luft und schwebte langsam um die nächste Waldecke. »Er wollte mir den Weg zur Insel zeigen«, sprach das Mädchen. »Ich muss doch sehen, wo er geblieben ist.« Sie ruderte ihm nach. Schon war sie nahe an der Waldecke, aber sie hörte, wie daheim in ihrem Dorfe die Kirchenglocken läuteten. Das klang so ernst und feierlich und erinnerte sie an ihren verstorbenen Vater und an ihr Versprechen, niemals zur Insel hinzufahren. Sie hielt mit dem Rudern an. Jetzt hob sich auch der Schmetterling von ihrem Schoß und flog ebenfalls um die Waldecke. Hella sah ihm traurig nach. »Der ist nun auch fort«, rief sie. »Da will ich denn die schönen Blumen auch nun fortwerfen, sie helfen mir ja doch nicht mehr.« Sie warf die Blumen in den See, und auch sie schwammen denselben Weg, den der Vogel und der Schmetterling genommen hatten.
Statt aber nun gleich ihren guten Vorsatz auszuführen, statt umzukehren und nach Hause zu fahren, ließ sie sich von einer sträflichen Neugierde betören. Sie wollte ja nur bis zur Waldecke fahren, um zu sehen, wo der Vogel, der Schmetterling und die Blumen geblieben wären. »Dann kehre ich auch gleich um«, sagte sie, »und will nie wieder an die Insel denken.« Mit großer Hast ruderte sie vorwärts, bis sie jenen waldigen Vorsprung erreicht hatte. Und siehe, da lag vor ihren Blicken das Zaubereiland in voller Pracht da. Sie erschrak. Sie wollte umkehren und konnte nicht. Es war, als ob sie keine Kraft mehr in den Armen hatte, die Ruder zu führen. Schon klangen wieder die Flötentöne aus dem Schilf herüber, aber die Kirchenglocken im Dorf verstummten. Sie hätte auch jetzt nicht mehr darauf geachtet. Der Vater, ihr Versprechen, alles war vergessen. Ihr Gewissen schwieg, sobald sie die glockenden Töne vernahm. »Ich muss hin, ich muss hin«, rief sie, »mag daraus werden, was das will.« Neue Kraft belebte sie wieder, mit allem Eifer ergriff sie die Ruder. Die Tiere und die schwimmenden Blumen waren auch wieder da und flogen und zogen dem Nachen voran, der, wie von unsichtbarer Macht getrieben, über das Wasser dahinflog, als ob er selbst ein Vogel wäre. Bald hatte sie das schattige Eiland erreicht und sprang aus dem Nachen auf die farbigen Kiesel des Ufers. Mit klopfendem Herzen schlüpfte sie nun durch die schlanken Schilfhalme, die wie hohe Palmen über ihrem Kopfe zusammenschlugen. Bald hatte sie eine lichtere Stelle erreicht. Da saßen sie, die Nixenkinder, unter den schattigen Blumenbüschen und bliesen auf ihren Rohrpfeifchen. Die Kinder waren schön, mit blonden Locken und leuchtenden dunklen Augen. Sie lachten das Fischermädchen freundlich an, als sie aus dem Schilf hervortrat, und bliesen ruhig weiter. Hella legte sich vor ihnen ins Gras und hörte zu, und es war ihr, als müsste sie für immer da bleiben. Als aber die Sonne herabsank und schon nah am Untergehen war, da hörten erst die Nixenkinder auf zu blasen und sprachen zu ihr, »Hella, jetzt besteige wieder deinen Nachen und fahre nach Hause, damit deine Pflegeeltern nicht schelten, wenn du zu spät kommst. Und morgen komm hübsch wieder und dann wollen wir dich den Ringelreihen lehren und dir unsere Lieder vorsingen, das wird dich freuen.« Hella tat, wie ihr geheißen ward, bestieg den Nachen und fuhr heim. Sie war ganz glücklich über das, was sie erlebt hatte. Erst als sie sich ihrem Dorfe näherte, fiel es ihr mit einem Male schwer aufs Herz, was die Pflegeeltern wohl sagen würden, dass sie so lange ausgeblieben sei und keine Fische mitgebracht habe. Mit traurigem Blick schaute sie auf die Netze zu ihren Füßen herunter. Und was sah sie? Da sprang und wimmelte es in den Netzen von den schönsten Fischen. Die hatten die Nixen ihr heimlich hineingetan. Beruhigt stieg sie ans Land. Als aber die Ihrigen die vielen Fische sahen, die sie mitbrachte, freuten sie sich und fragten nicht weiter nach, wo sie so lange geblieben wäre. Sie glaubten sicher, das Kind habe die Fische aller selber gefangen. Drittes Kapitel: Bestrafte Neugier. So fuhr nun Hella jeden Nachmittag zu der schönen Insel und brachte dort mehrere Stunden zu. Das Fischen verlernte sie bald ganz. Sie brauchte es ja nicht, ihre Netze wurden auch ohne das jedes Mal von den Nixchen mit Fischen angefüllt. Wie waren die Kinder freundlich und zutraulich zu ihr geworden. Sie lehrten sie allerlei hübsche Spiele, tanzten mit ihr den Ringelreihen und sangen ihre Lieder vor und klangen so schön, so wundervoll. Hella konnte sie gar nicht mehr aus dem Sinn bekommen. Fing aber der Tag an, zur Neige zu gehen, und die Sonne senkte sich zu den Bergen zu, da trieben die Nixchen jedes Mal mit einer Art Unruhe ihren Gast an, doch nur ja schnell heimzukehren, ehe die Dunkelheit anbrächte. Nun wurden die Abende aber immer schöner, denn es war die Zeit des Vollmondes. Gern wäre Hella bei ihren Besuchen noch etwas länger auf der Insel geblieben. Aber nach wie vor duldeten die Kleinen es nicht und taten gar geheimnisvoll, wenn sie fragte, warum sie denn nicht länger bleiben dürfte. Das machte das Mädchen neugierig und sie beschloss, der Sache auf die Spur zu kommen. Den anderen Tag, als sie wie gewöhnlich zur Insel gefahren war und die Zeit der Abfahrt herankam, nahm sie, wie sie es immer zu tun pflegte, von den Kindern Abschied
und bestieg, nachdem sie durch die Schilfhecken geschlüpft war, ihren Nachen. Aber anstatt gleich nach Hause zu rudern, lenkte sie den Kahn leise in eine Bucht der Insel, wo sie durch die Blumenbüsche hindurchsehen konnte, was die nächsten Kinder vornehmen würden. Mit angehaltenem Atem saß sie in ihrem Schifflein da und lauschte. Die Sonne ging unter. Der Vollmond trat klar hinter dem Walde hervor, und als kleine, glänzende Strahlen über den See fielen, da wurde das Wasser plötzlich ganz durchsichtig und, oh Wunder, was erblickte sie da? Wie lauter Silber und Edelgestein schimmerte und flimmerte es aus dem Grunde des Sees herauf. Und was da so schimmerte und flimmerte, das waren lauter Bäume und Pflanzen. Und die waren noch viel wunderbarer anzuschauen als alles, was sie bisher auf der Insel gesehen. Aber mitten unter den silbernen Bäumen stand ein großes, perlmuttenes Schloss, ausgelegt mit roten Korallen und farbigen Muscheln. Und bei dem Schloss stand ein Turm. Der war von den klarsten, durchsichtigen Bernstein erbaut, wie man ihn nur an den Ufern des Meeres zu finden pflegt. Und in jedem Stockwerk des Turms hing eine große Glocke von reinem Kristall. Das war ein Anblick. Hella sah und konnte sich nicht satt sehen daran. Jetzt schien der Mond gerade auf das Schloss. Da hoben alle Kristallglocken des Turmes an zu läuten. Das schien ein Zeichen für die Kinder auf der Insel zu sein. Noch einmal tanzten sie nach dem Takte der Glocken ihren Ringeltanz und sangen dazu: es ist Zeit, ins Wasser schnell, auf Erden wird's dunkel, im Wasser hell. Sobald aber der Gesang zu Ende war, sprangen sie alle zusammen in das stille Wasser hinunter. Hella sah ihn staunend nach und erstarrte fast vor Schrecken über das, was sie jetzt erblickte. Dieselben Kinder, mit denen sie noch eben gespielt, waren im Wasser in ganz andere Geschöpfe verwandelt. Zwar hatten sie noch immer die lieblichen Gesichter mit den blonden Haaren und den schwarzen Augen, aber ihre Leiber waren jetzt mit Schuppen bedeckt und statt der Beine hatten sie garstige Fischschwänze mit breiten Flossen bekommen. Dem armen Mädchen lief ein Grauen durch das Herz, als sie das erblickte. Sie wagte es nicht, in ihrem Kahne sich zu rühren. Sie fürchtete, die Nächsten da unten könnten sie bemerken und sie zu sich hinunterziehen. Erst als der Mond hinter den Wolken trat und der See im Abendwinde Wellen schlug, so dass der Blick in die Tiefe getrübt wurde, wagte es Hella, nach Hause zu rudern. Ganz blass vor Schrecken über das, was sie erlebt, kam sie bei den Ihrigen an. Als man sie fragte, was ihr fehle, sagte sie, sie wäre krank und ging zu Bett. Da fiel ihr nun alles ein, was sie seit jener Fahrt, wo sie zuerst die Schilfinsel gesehen, mit ihr begeben hatte. Unter heißen Tränen bereute sie nun ihre böse Neugier, ihren sträflichen Ungehorsam. Seit dieser Nacht fuhr sie nie mehr nach der bösen Insel hin. Viertes Kapitel: Der nächsten Rache. Wieder war ein Jahr verstrichen. Hella zeigte sich in Gegenwart anderer Leute fleißig und gut wie früher. Zwar füllten sich ihre Netze nicht mehr von selbst an, sie musste tüchtig arbeiten, um Fische zu fangen, aber sie tat es gern. Sie hoffte, ihr früheres Vergehen wieder durch Arbeitsamkeit gut zu machen. Nur wenn sie allein war und sich von niemand belauscht glaubte, konnte sie nicht widerstehen. Da gab sie sich nach wie vor den Gedanken an die wundervolle Zauberinsel hin, statt dass es doch ihre Pflicht gewesen wäre, mit aller Kraft auch die leiseste Erinnerung daran zu unterdrücken. So sang sie, wo sie nur irgendwie konnte, jene Melodien leise vor sich hin, die sie von den Nixenkindern gehört hatte. Nur auf dem See hütete sie sich wohl, es zu tun. Nun begab es sich, dass einmal im Dorfe an einem schönen Samstagabend die Fischerbuben und Fischermädchen auf dem freien Platz am Ufer saßen. Die Burschen schnitzelten an ihren Rudern und Angeln, die Dirnen strickten Netze und alle vertrieben sich dabei noch außerdem die Zeit gar anmutig, indem sie abwechselnd sich einander Geschichten erzählten und Lieder vorsangen. Hella pflegte bei solcher Gelegenheit gewöhnlich auf einem großen weißen Stein zu sitzen, der rings von Wasser umspült, nicht weit vom Ufer aus dem See hervorragte. Über die Kähne, die zwischen dem Ufer und dem Stein lagen, konnte man leicht dahin gelangen. Auch heute saß sie wieder da.
Es hörte sich von da aus der Gesang der anderen so hübsch an. Nun hatten die jungen Mädchen untereinander abgemacht, dass jede von ihnen der Reihe nach ein Lied singen müsse. Die Älteste zuerst und sofort bis zur Jüngsten unter ihnen. Und das war Hella. Da gab es viel Schönes zu hören und über dem Singen war es spät geworden. Die Sonne war bereits hinter dem Walde untergegangen. Schon hatten die übrigen ihre Lieder beendet und jetzt kam die Reihe an Hella. Alle waren neugierig, sie zu hören, denn sie wusste die meisten und schönsten Lieder und trug sie mit so lieblicher Stimme vor wie keine andere. »Hella, komm herunter von deinem Stein«, riefen einige. »Setz dich hier in unseren Kreis, damit wir dich besser hören.« »Nein, nein«, riefen andere, »lass sie da oben sitzen, es hört sich so schön an, wenn der Gesang aus dem Wasser herüberschallt.« Hella blieb sitzen. Sie sang ein altes Fischerlied, das sie noch von ihrem Vater gelernt hatte. Das Lied klang fromm und feierlich durch den stillen Abend. Die Burschen und Mädchen ringsum horchten mit innigem Wohlgefallen zu. Als das Lied beendet war, baten alle, »Noch ein Lied, Hella, noch ein Lied!« »Ich weiß kein Schöneres als das«, sagte sie. »Dir wird schon etwas einfallen«, riefen die anderen und baten so dringend, dass das Mädchen es nicht abschlagen konnte. »Lasst mir nur eine kleine Weile Zeit, mich zu besinnen«, sprach sie. Nachdenkend stützte sie sich auf den Arm und schaute sinnend hinunter in das Wasser. Indessen war der Mond aufgegangen und schien hell auf die Stelle des Wassers, in die Hella hineinschaute. Da glaubte sie, eine große Blume zu sehen, die von den Wellen an den Stein herangespült wurde. Sie griff danach, und indem sie die Blume immer und immer wieder betrachtete, versank sie in Nachdenken und vergaß alles, was um sie hervorging. »Singe doch, Hella«, riefen die Mädchen, »es wird spät und bald ist Zeit, zur Ruhe zu gehen.« Hella aber achtete noch immer nicht darauf. Sie sah nur in die Blume hinein, die sie in den Händen hielt. Plötzlich richtete sich Hella hoch auf. Mit klarer Stimme, dass es weit über den See durch die stille Nacht hinschallte, sang sie, es ist Zeit, ins Wasser schnell, auf Erden wird's dunkel, im Wasser hell.« Und als sie das gesungen hatte, glitt sie vom Stein und stürzte hinunter in den See. In demselben Augenblicke streckten sich weiße Kinderarme aus den Wellen herauf und zogen sie in den Abgrund zu sich nieder. Aus der Tiefe aber klang es herauf, als ob viele Stimmen dasselbe Lied hell nachsangen, bis es endlich im Rauschen der Wellen verhallte. »Was war das?« riefen die Mädchen, und die Burschen eilten an den Strand, um der Herabgestürzten nachzuspringen und sie zu retten. Aber ein alter 80-jähriger Fischer, der auch hinzugetreten war, sprach, »Lasst gut sein, Kinder, ihr rettet sie nicht mehr. Hella ist von den Nixen herabgezogen worden. Ich war dabei, als ihr Vater auf dem Sterbebett sie warnte. Ich hab gehört, wie feierlich sie ihm versprach, sich nicht mit den falschen Kindern des Sees einzulassen. Sie folgte ihrem Vater nicht, und jetzt leidet sie die Strafe dafür.« Nach 3 Tagen spülten die Wellen den toten Körper des armen Fischermädchens an das Ufer.